Joel. Kelly. An, wie viel Smart hast du gelesen seit unserer letzten Spicy Books vollig? Also wenn es mir noch so ist, es wären manchmal ob manst 5 Bücher, die ich fertig gelesen habe, und dann noch ein paar, die ich angefangen habe. Und du? Ehrlich gesagt, wahrscheinlich zu viel. Also ich meine schon, also die 12 fertig gelesen, ein paar gelöscht, und dann habe ich dazwischen also ein paar Fantasy-Bücher auch noch gelesen, die keine Sexszene mehr dran hatten. Also ich war busy die letzten 2 Monate so unterricht. Dat hei ass Navy Sax. All 2 Wochen schwätzen wir über ein anderes Thema. Vu Kierballechketen, iwwer Bezeungen bis hin zu Sexpraktiken. Mayvey Sex, der Podcast für alle Menschen mit einem Körper. Als Mittwoch freut es mittags um 3 auf Radio Ara oder zu all Dares an Nutzzeit auf www.sexpodcast.lu. Herzlich willkommen bei der Spicy Books Nummer 2 Episode. Mir freuen uns, dass ihr immer dabei seid, wenn ihr die anderen nicht gelöscht habt. Geht zu lauschen, Media ist auf jeden Fall nicht Voraussetzung für heute weiter zu lauschen. Wir probieren trotzdem ein bisschen darunter umzuschließen. Du wennst schon, weil ich dich froh, was geschieht bei dir seit der letzten Romantasy-Episode? Also ich kriege ja privat ein bisschen Feedback zu der Episode. Und hun auch du brav dat gemäht, was man viel geschlagen ist, nämlich Twilight Filme fertig zu gucken. Schon lo all gesehen, ich kommentiere das lo nicht. Und schon Fort Wing Nummer 2 und 3, also Iron Flame und Onyx Storm, fertig gelesen. Und lo natürlich schon noch ganz gut andere Bücher, die wir lo für das Episode gelesen haben. Und schon ein Site entdeckt, den als mänglisch allen 2 relativ viel Lebenszeit wert kosten. Das ist romance.io. Ein ganz wunderbares Site, weil Urban hat den so einen Suchfinder, wo ihr kann relativ detailliert erstellen, was für ein Genre ist, mit welchen Dynamiken, mit welchen Leuten und so weiter. Ich freue mich, dass ich auch abhalten mit ChatGPT zu diskutieren und diese flotte Site von tun, weil Chat ist nicht die am qualifiziertsten Qual für so Sachen. Ich habe seit unserer letzten Episode, hatte ich ja schon angedeutet, dass ich angefangen habe zu lesen, 3 A Court of Thorns and Roses, weil ich fand, wenn ich Fourth Wing gelesen habe, muss ich noch die 2. Reihe lesen, die so krass millionenfach verkauft gehen, vom Sarah J. Maas. Das sie fehlen am Platz Drachen. Dann habe ich vom Sarah J. Maas Throne of Glass Serie angefangen, das sind 8 Bücher. Da sind ich im Moment bei dem 4. oder 5. Es sind dann nicht so gut 4 gekommen, muss ich so, weil ich eben von dieser Dark Romance Literatur dann aufgelenkt gesehen. Und bei dem, was wir gelesen haben, sind vor allem Sachen von Clarissa Broadbent dabei, auf TikTok populär Dark Romances, wo ich reingelastet habe, und so pur kinky queer Bücher. Ich würde die mal erst gleich zählen. Aber bevor wir anfangen, ist es wahrscheinlich noch wichtig, kurz zu klären, was ist überhaupt Dark Romance? Also, ich hätte mir gedacht, Dark Romance, du gibt immer ein bisschen so drin scoren, dass es vielleicht nicht immer Konsens gibt oder die vermeintliche Konsens ob dubios erderweise hergestellt wird. Also zum Beispiel, eine Person wird gestalkt und verläuft sich dann an ihre Stalker oder wird erpresst oder wenn wir dann am Fantasy-Bereich bleiben, gehen nicht irgendwie magische Methoden, wie dann die Person gemerkt, dass sie sich verläuft oder eine Person dann super sexy findet. Oft an Verbindung mit BDSM-Praktiken. Ist das ungefähr so wie in Dark Romance Gift definieren? Ich meine schon. Also die Sache mit dem Konsens wird auch so aufgekürzten Bezeichnungen, nämlich DOPCON und Non-Con. DOPCON kann von Dubious Consent, da sind sich nicht ganz sicher aus, ob das wirklich konsensual passiert quasi. Zum Beispiel aufgrund von so Machtungleichgewicht zwischen den 2 Personen oder auch mehr, die involviert sind. Und Non-Con ist, wenn quasi kein Konsens besteht. Was dann gibt es anders aus wie Consensual Non-Consent, wo klar ist, dass quasi beide wollen, dass es nicht konsensual passiert. Ansonsten meine ich, aus die Art von Romance-Genre auch so ein bisschen dadurch charakterisiert, dass es so deichter an moralisch nicht ganz klare Beziehungen sind
und es sich viel beschäftigt mit Tabuthemen, Themen wie Gewalt und Trauma vielleicht, so die psychologisch aufgehen, an Personage selber, mir auch von den toxischen Dynamiken töcht die Leute. Und ich meine, das, was ich so tun, lässt sich auch ganz gut an so Tropes formulieren, was ja am aktuellen BookTok, Bookstagram-Diskurs viel benutzt wird, für kurz und knackig zu beschreiben, wie die Bücher so sind. Welchen Tropes, was du so begehen, Joel? Den dubious Consent auf jeden Fall relativ viel. Zum Teil auch Consensual Non-Consent an den Non-Consent bislo, soweit ich es an Erinnerung habe, nicht zum Glück. Und dann die üblich zwischen Gänsefüßchen, so mal Forced Proximity, also dass Leute dazu forciert sind, ganz nur bei ihnen zu sein. Das hat für Gründe dann noch immer. Und dann habe ich so ein paar Sachen mal abgeschrieben, wo ich nicht unbedingt genommen für die Tropes weiß. Vielleicht geht es ja vielleicht nicht. Also ein Trope, den ich oft rumfand, das dass the Love Interest, also die Person, die da gedatet wird, die nicht Hauptperson ist, die ist zwar irgendwie problematisch, also sie bringt Leute oder ist irgendwie Vampir oder beides meistens oder halt, wieso auch immer, irgendwie du ein Großsohn hast, aber all die anderen Leute, denen als Hauptcharakter begegnen, die sind noch viel mehr problematisch. Also das ist dann oft so, ja okay, du bist zwar ein Arsch, aber all die anderen sind noch viel mehr groß Arschlöcher. Dann oft so ein Power-Fantasy, die kein ist, also oft ein stark Frau, aber irgendwie ist es aber jederin noch viel mehr stark wie sie. Also sie kann zwar super gut kämpfen oder was auch immer, aber all die anderen sind trotzdem noch besser. Oft habe ich aber auch das Gefühl, dass es dann wirklich so ein Power-Fantasy oder vielleicht muss ich so eine Reichtumsfantasie ist. Also oft geht es irgendwie so Leute, die einen hohen Status haben, sich keinen solchen Sohn machen müssen, einen Dramenjob haben. Und ja, hier einzige Probleme sind eben, dass sie dann irgendwie komisch Leute daten. Und etwas, was ich von allem bei einer Serie mal stark aufgefallen ist, dass es zwar oft in BDSM-Praktiken geht, an eng Person, meistens halt so der Main Character, die ist, wie ihn das auf Trope-Spruch nennen, born sexy yesterday, also die hört einfach, hat keine Ahnung von all den Sachen, so immens naiv, das ist immer so die erste Kehr, dass sie hat für BDSM hören hört oder ob die Idee könnt, dass das besonders was Leute merken könnten. Das fand ich immer ein bisschen, ja, interessant einfach. Was für einen Tropes hast du dann so begegnet? Zum Teil ein bisschen ähnlicher, also zum Beispiel den morally grey Hero, also so der böse Protagonist, den aber an sich am Anfang so einen verlässlichen Care hat. Darunter gewonnen ist auch heinst du, dass es dann so eng Form von Transformation oder Heilung auch gibt. Also dass zum Beispiel den deichteren Antiheld durchlebt dann gerettet wird. Dann habe ich anders das also so ein bisschen der Mafia-Trope, dadurch, dass halt so deichter Themen angeschwärzt gehen. Also meistens auch so, dass die Gefahr an die Gewalt einfach schon am Setting mit dran ist. Zum Beispiel, dass sie dann einem Vampir-Clan ist, an einem Mafia-Clan, bei irgendwelchen Gangs, wo halt so die bedrohliche Umgebung ist und auch schon physisch und emotional Gewalt so ein bisschen so da mit dran ist. Dann fand ich, geht es schon noch oft wirklich um so Dominanz, Submission, Tisch, denen zwei ProtagonistInnen, wobei wirklich oft auch die Frau den submissiven Teil wird, aber dann als der so der femme fatale Trope, wann quasi die Frau den dominanten Charakter ist an so hetero-Settings. Oft fand ich, sind auch die zwei Leute, die dann sich verleben, an so getrauma-bondet, also durch ihre Verlust an ihr Traumata, an die deichten Erlebnisse, die bei tun, die vielleicht nicht dieselbe sind, verstehen sie sich besser, erbannen sie sich irgendwie so ohne. Und oft geht auch so ein bisschen um so emotionale Manipulation, Besitzdenken, Eifersucht, obsessiv lebt oder so Possession an da verbundenen Murchtspielischer. Genau. Ich meine, das sind so die häufigsten. Was ich schon noch gemäht habe, so ein bisschen zu gucken, was Dark Romance ist, als wie Dark Romance entstanden ist oder ob so viel Lefer gab. Das hatten wir auch schon in der letzten Episode gemacht. Und da sind ich, ob das erste Buch gestoßen, was Interview mit einem Vampir ist, weil ihr vielleicht kennt vom Anne Rice. Das ist so Gothic-Roman, aber hat auch schon so die emotional ambivalente Liebesgeschichte dran. Und dann hat der Internet mal gesagt, dass
die eine Serie, die ich in meiner Jugend gelesen habe, wo ich meine, schlecht gesagt, du liest sie nicht, sie ist ganz furchtbar trashig. Black Dagger Brotherhood heißt die ist, du hast den ersten Band 2005 erschienen, du kommst nach immer Band no, also seit 20 Jahren, also ich meine das so bei Band 26 oder so, und da ist auch schon so ein von den 4 Reihen, das ist so ein Vampir-Clan, ich meine das auch ein, den Vampir sind so, aber bon, da sind doch so Morally Grey Hauptcharaktere sozusagen. Und dann eben etwas, was mein Schädere kennt, nämlich 50 Shades of Grey, was 2011 rausgekommen ist, was so den Genre Dark Romance an der Popularität, wie er an der BookTok-Bubble hört, relativ geprägt wird, weil da auch vielleicht schon gemerkt wird an der Beschreibung von den Tropes, weil da relativ viel Sachen ob den Hauptcharakter Grey zutreffen, der ja die reichen Dudes, den dann mit der junge Frau da die Beziehung gefangen dann am Anfang lassen halt. Und nicht so guten Dude dann zum Schluss als quasi haben sie so eine gesunde Beziehung oder so. Du musst ich schnell zurückkommen, das was du am Anfang gesagt hast. Twilight ist am Streben, ob die überhaupt ein Dark Romance ist oder nicht. Me 50 Shades of Grey war ein Twilight Fanfiction, ja. Und ich fand, dass, obwohl das so Young Adult ist, auch viel Jugendliche Leute gelesen hat, so ein bisschen so der Weh viel berät wird für auch so Dark Romance, ob ein Art weiß, dadurch, dass das so krass populär auch ging ist, nach 50 Shades of Grey. Und ich fand schon, dass den Edward ziemlich besitzergreifend ist und hier Beziehung auch so stark emotional abgelöst ist. Und ich habe eine interessante Analyse gelesen von dem letzten Buch von Stephanie Meyer, der Autorin, was rausgekommen ist, wo die 2 Rollen vom Edward auf vom Bella umgedreht gesehen, weil der Autorin gesagt hat, das möchte überhaupt keinen Unterschied, aber de facto möchte es ultra einen Unterschied, weil Bella viel mehr toxisch ist und durch die Beziehung auch viel mehr toxisch ist. Ich kann da einen wissenschaftlichen Artikel dazu. Und ich fand, das weiß auch schon so ein bisschen, ob die ganz stark gegendert Dynamiken hin, die an denen deichteren Romanen auch mal dran sind. Aber ja, kommen wir von den 4 Reiter bei dat, was wir gelesen haben, und da vielleicht auch ein paar Beispiele zu dem, wie wir Dark Romance umschrieben haben. Also das ich gelesen habe, das haben wir alle beide gelesen und das hat dann nicht so ganz an Dark Romance gepasst, wie man du festgestellt hast, das geht aber so verkauft. Das heißt The Serpent and the Wings of Night von Carissa Broadband. Da geht es eine Menschenfrau, die von einem Vampir-Klinik abgezogen ging ist an den, ich nenne es mal, Vampire Hunger Games teilhält, für dann irgendeine natürlich Belohnung von ihrer deisterer Gottheit zu kriegen. Und sie trifft an den Hunger Games natürlich ob einen anderen Vampir und verlebt sich an den. Ich fand, dass das echt so an das Genre Romantasy gepasst hat. Also, dass da Dark drin wäre, dass das echt so Backstory und vieles, was so am Hintergrund geschieht, aber hier Beziehung hatte ich aber das Gefühl, dass die relativ konsensuell geschieht ist. Da sind natürlich viele von den Tropes, die wir da abgezählt haben, die sind da einfach auch vorkommen. Das ist schon auch einfach ein Setting, den ein bisschen mehr düster ist. Aber ich habe nicht gefühlt, dass sie an ihrer Beziehung da unbedingt so die krass Unterschiede gehabt hätten, weil sie ist auch eine starke Frau, die super Vampirkillerin ist. Die anderen Vampire sind natürlich alle nach mich stark. Aber ja. Du hast Mensch nicht just das Buch gelesen wie ich. Musst dann abgehen und dann gesagt, okay, ich spiele mal eine Pause, ich muss etwas anderes lesen. Aber ich meine, du hast dann Band 2, Band 3 von der Serie auch noch gelesen. Ja, ich habe wirklich ein Problem, weil sobald ich Band gelesen habe, ich weiß, die Geschichte geht noch weiter, will ich halt wissen, wie es den Charaktere geht. Und dann kann ich nicht fertig lesen. Hier war es Gott sei Dank nicht so schlimm, weil das eine Duologie ist. Das erste Buch heißt The Serpent and the Wings of Night und das zweite Buch heißt The Ashes and the Star-Cursed King. Und weil ich dann noch gelesen habe, dass das dritte Buch, was du erwähnt hast, ist eine kleine Novella, die heißt Six Scorched Roses. Wir können ja vielleicht auch einfach die ganzen Titel anschauen machen. Aber da geht es nicht um sie 2. Das ist so eine Side-Story, die mir ganz gut gefallen hat auch. Die ein bisschen mehr kurz ist, wo Protagonistin eine Wissenschaftlerin ist, was auch autistisch ist. Da ich fand, war den Sex zwischen den 2, also an der Novella, ein bisschen mehr rough, wie bei an der Duologie. Da waren so pur kinky Elemente, also das hat sein Gesicht festgehalten, gerade von dem Vampir, an denen es sich verlebt, dann so, dass sie sich gucken. Ich ging das auch nicht als Dark Romance beschreiben, mir auch noch als Romantasy.
Zu The Serpent and the Wings of Night, über das du gerade geschwärzt hast, ging ich da absolut zustimmen. Ich schon auch nicht fand, dass sie eine toxische Beziehung haben. Ich fand hier am Anfang respektvoll, hatte guten Humor. Am Anfang sind sie zwei Enemies, mit sie ist relativ sehr Lovers. Mir das auch ein Hashtag Slowburn. Also dauert relativ lang, schon nicht als Hörbuch geleistet, und ich muss so nicht für mein allererstes Hörbuch. Und von den 15 Stunden, die das Hörbuch dauert, haben sie bei Stunden 10,5 für die erste Kehr Sex. Und dann schmecken auch für die letzte Kehr an dem Buch, oder? Geht das nicht mehr lange Sex-Szenen? Vielleicht gehen da 2. Nee, es gehen da 2. Bei Stunde 12. Ich sehe gerade. Wie hast du die gefunden? Puh, das ist lang hier, das ist das gelauscht hat. Und ich meine, ich schon das nicht so spannend fand, einfach. Vielleicht kannst du mal kurz auf die Sprenghalle für wie es bei dir wäre, dann kann ich das dann reaktiviert das mein Memoir vielleicht. Ich meine, das sieht vielleicht auch etwas, dass man einfach nicht so krass am Cover ist, wie vielleicht bei anderen Büchern, die schon wie lange hier sind. Also Hinas verletzt und er muss quasi der Protagonistin sein Blut trinken, für das sie sich regeneriert. Und durch das Gift, was am Blut ist, das mischt auch Horny. Und so machen Vampire quasi, dass hier menschlich Opfer das am Anfang auch gut und sexy fanden. Ja, es geht so ein bisschen im Vertrauen auch zwischen den zwei. Ja, das ist das aber ein bisschen dubious. Consent von hat nicht so genau weh, so mit lo just Honey aus Honigrin oder Wiens dem Gift. Aber ich habe das Gefühl, dass da trotzdem so ein bisschen so, ja, ich wäre schon viel drin Honey und dass das wird gar nicht so viel ausgemäht sein komisch Gift. Ich weiß, dass es viele Leute gibt, die Fan von so, lo müssen sie quasi Sex von Szene sind, so, es gibt das ja an Fanfic, so, oh nee, du fühlst Bett. Oder, oh nee, meine Kleider sind verschwunden. Ich fand das immer ein bisschen so, ja, und ein bisschen in den Hohen beigezogen. So. Also, ich verstehe, dass den das cool und interessant findet, aber Menge ist das nicht so. Also, ich habe schon mal abgeschrieben, dass ich cool von tun, dass den Tag nur so ein bisschen awkward zwischen war. Und dass ich dann am Anfang realistisch und sympathisch von tun. Weil das ist ja effektiv so, dass sie für den Hunger Games Setting halt dann zusammen kämpfen und halt mega viel zusammen trainieren und so, und aber nie wirklich drüber schwatzen, dass da halt auch die romantisch sexy Ebene ist. Und das finde ich cool von zu lesen. Bei der zweiten Sexszene habe ich ähnliche Sachen abgeschrieben, nämlich zum Beispiel, dass von hinten knapp von den Kleidern nicht abkriegt. Und dass hier auch so ein bisschen self-conscious ist, obwohl halt den großen, muskulösen Kämpfer-Dude ist. Und das halt sie beide schon so viel darüber gedurcht haben, dass sie Lust hatte, mit den Sex zu haben, dass sie so Druck auch verspüren, dass da an der enger Nuss, die sie nach Hunden führen, hier im letzten Trial, halt muss gut sein auch. Und das finde ich auch irgendwie schön fand. Und hat erwähnt seine Selbstbefriedigung. Und das finde ich auch noch nicht, ob so die Aderweise gelesen gehabt. Den ich auch irgendwie flott fand, weil es nicht so krass zentriert ist, ob Sex zwischen denen, also das Einzige oder das Wichtigste oder so. Ja, das ist effektiv ziemlich cool. Ich muss mich nicht mehr so genau erinnern an die awkward Szene mit Lovus, das siehst. Und das fand ich auch effektiv etwas, was nicht so oft vorkommt. Und wo ich einfach so, das ist ein gutes Beispiel. Das ist an zwei andere Bücher, die ich gelesen habe, also das Court of Chains Serie, die ist auch so Fantasy, gibt so ein Urban Fantasy, also da geht es auch Vampiren, es geht aber hauptsächlich um Dämonen, die nur denen 7 Todessünden aus der katholischen Kirche halt angedeelt sind und dann noch immer die Eigenschaften und eng davon ist natürlich Lust, so quasi können ein bisschen überdrohen und dadurch brauchen, wir können weiter zu leben, also die saugen da kein Blut mehr, halt so Gefühle aus der Leute raus. An der Serie könnt, ob man am zweiten Band Selbstbefriedigung 4, also auch so, ich denke schon, die Person, mir hatte noch gar keinen Sex, aber ich fand das aber nur mal super cool, um die zu denken. Und kommen teilweise auch so Szene 4, wo es darum geht, dass eine Person vor allem nur im Sex dann so Bedenken hört oder sich selber ganz vorstellt. Und das finde ich auch vielleicht nicht 100% realistisch von mir, ob man es cool fand, dass es dann auch mal so hoppala geht und du dann auch Emotionen geht, die können abkommen, nur so Sex. Und du hast den Kontrast zwischen, okay, das wäre den allerbesten Sex von meinem Leben. Ich hatte für drin am Anfang noch nie richtig Sex, als die erste Kehr, wo es wirklich so gut wäre und ich bin quasi explodiert.
Dann direkt in krassen emotionalen Downturn, das habe ich dann auch interessant fand. Aus die Serie, von der du logisch wartest, Court of Chains, Dark Romance, also passt das an den Genre schon mal dran? Also, ich gebe so ein Deelweis. Du, also jedenfalls am ersten Band, den heißt Kiss of Seduction, du trägst übrigens Ronnie Saber. Also a Kiss of Seduction, du hast quasi den Main Love Interest als ein Lustdämon. Und du, also du meinst am Anfang nicht ganz klar, ob den einfach, das kann überdrohen, ob als Hauptprotagonistin, an der quasi du willst honiget, oder ob das wirklich aus freiem Willen quasi geschieht. Und du geht auch viel, ja, wie es am Anfang gesagt ist, halt den Vampire Chords oder halt dann eben noch Demon Chords an ganz viel Gewalt. Und sie hört, die Protagonistin hat eng ziemlich krass Backstory. Also du geht es zwar da graduell immer besser, aber ob man es am Anfang also ziemlich stark, gebe ich so. An übrigens queer. Also ich habe gedacht, dass du und denen Bücher den Fried kind tun. Aber erzähl mir vielleicht noch von einem Buch, was du gelesen hast, was ich nicht gelesen habe. Ja, sie stehen schon auf meiner To Be Read List. Leider ist die relativ lang, da können wir noch zum Schluss drüber schätzen. Was du nicht gelesen, was du nicht gelesen hast. Also ist schon mal gedacht, für wirklich so informiert Aussagen zu treffen über Dark Romance, die aktuell populär sind, muss ich auch da an etwas herauslauschen. Da habe ich an die Serie Very Bad Kings gelauscht und habe es nicht lange gepackt. Das ist eine Serie von der Autorin Jane S. Wonder, das ist eine deutsche Autorin. Und allein schon die sogenannte Warnung oder Trigger Warning, wie auch immer am Anfang, hat mich schon so krass aufgeturnt. Die geht nämlich, halte ich fast, jeder Satz in diesem Buch könnte dein Gehirn ficken und ein paar davon werden es definitiv tun. Sei gewarnt. Und du hast wirklich so meinen inneren Eye-Roll, das ist mir bald dann aus dem Kopf gefallen, weil ich mir gedacht habe, hey, also Triggerwarnungen sind sowieso im aktuellen Stand von der Forschung nicht mehr die beste Sache, weil das am Anfang süß verstärkt, dass in Angst steht für ihre Sache, mit das gut ein Content Note zu gehen, nämlich zu sagen, hey, du und worum es geht an dem heute Buch, für das halt LeserInnen können informierte Entscheidungen treffen. Und dann die Parodie von einer Content Note, die Warnung dafür drunter zu setzen, hat mich irgendwie schon genervt. Also die Very Bad Kings Serie, also ein bisschen so Dark College, Dark Academia mäßig, das ist ein Bully Romance, also wo ihn quasi gemobbt wird. Ich meine, die weibliche Hauptcharaktere, ist immer nicht ganz sicher, soweit sind ich eben nicht gekommen. Und das ist ein bisschen ein Reversed Harem Trope, also quasi das hat mehr Männer hört und das ist so eine Schachmetapher, an denen bin ich immer dran. Und ich habe dann so ein paar Reviews eben gelesen zu der Serie und eine Person sieht, Dark Romance ist auch kein Freifahrtschein und sie findet schon okay, internalisiert Misogynie, Sexismus, Rassismus ein bisschen mit dran zu bringen, aber das aber so Sachen wie zum Beispiel zu Blackfacing gezwungen zu gehen in dem Buch oder auch einfach Personen rassistisch fertig zu machen und zu mobben und das nicht zu kontextualisieren oder wirklich abzuschaffen, weil ja viel Dark Romances da machen, relativ problematisch. Für allem waren es halt so Bestsellerinnen da gehen, die Personen schreiben, weil sie wissen, dass sie eine extrem große Leserinnenschaft tun. Die Autorin hat tatsächlich eine relativ junge Leserinnenschaft. Also sie wirklich schon Leute so ab 13, die hier Romane lesen. Ich fand, dass verschiedene von der Kritik und sie auch berechtigt war, weil ich nicht gefühlt habe, dass dann zum Beispiel durch Content-Beschreibungen oder so auch so junge Personen wirklich wissen, ob was sie sich dann alles sind. Und Jane S. Wonder hat auch so einen Store mit, wie sie das gesagt hat, viel cuter Merch, Tassen, irgendwelche Folie für an Bücher zu lehnen, Duftkerzen und auch so Illustrationen. Und die Illustrationen sind halt auch immer mal so ultra dünnen, weiße Personen, Männer krass trainiert und so. Viele Sachen mal so Special Editions, Release-Partys mit Personen, die ausgesehen wie Charakteren assieren, Bücher. Und andererseits fand ich das cool und interessant, dass so ein bisschen die Cosplay-Fanfiction-Welt ob den generelle Buchmarkt mit racken, oder auch ob der Frankfurter Buchmesse zum Beispiel dann halt einen großen Dark Romance-Bereich ist, aber gleichzeitig kann ich schon nicht so ganz matt gehen aus den Gründen, die ich auch schon genannt habe, vor allem bei den Sachen, die so krass populär sind. Und die Autorin
hat lo aber hier echt Verlagsbuch rausgebracht, also das ist auch relativ charakteristisch, dass ganz viele Sachen so am Self-Publishing, so ist online rausgebracht, gehen oder als E-Bücher, und hier echt Verlagsbuch heißt Toxic, weißt du dich aus toxischen Beziehungen befreien kannst und dabei überlebst. Und auch das, ja, wird man nicht so ganz geschmacht, so mal so. Ja, ein bisschen ein komischer No-Go, wenn ihn einerseits davon profitiert, so dann unkontextualisiert, dann ohne Content Notes, an ein bisschen so, dass man da unzugehen, dass das ja so eine toxische Beziehung ist, die ihn da beschreibt und man da viel Suche verdient und dann ein Ratgeber über das selbe Thema schreibt. Hätte ich auch ein bisschen einen schlechten No-Go. Ich bin dann auch von den absoluten Dark Romance Bestseller, ob man es gelauscht hat und gelesen und ein bisschen mich auch schlau gemäht, was andere Leute dazu gesagt tun. Und zwar geht es hier um Haunting Adeline vom H.D. Carlton. Schön ein Kanal geguckt, dass das bei dem großen bösen Internet-Bücher-Boutique mit dem A am Namen op Nummer 100 am gesamten Bestsellerrang an Nummer 1 bei Gothic-Romanzen nennen sie Datei Nummer 1 bei romantische Fantasy-Romane an Nummer 4 an Spannung. Also ziemlich weit oben an den Bestsellerlisten von dem großen Online-Shop. Es geht um eine erfolgreiche Schriftstellerin, die sich an ihren Stalker verläuft. Sie wohnt an einem alten Haus, ich meine, dafür also so das Gothic-Feeling, findet dann auch Tagebücher von ihrer Urgroßmam an. Der ist tatsächlich geschieht, die hat sich auch an ihren Stalker verläuft. Und das ist auch so ein bisschen so ein Gruselfaktor. Ich weiß effektiv nicht, wie das dann abgelesen wird, ob es dann tatsächlich dann natürlich geht oder nicht. Nee, da habe ich schon, also die ersten 1,5 Stunden habe ich wirklich gelauscht als Hörbuch. Und dann habe ich mal ein bisschen so Reviews durchgeguckt. Und ich muss sagen, ich bin nicht immens begeistert. Einerseits vom Schreibstil und andererseits einfach von der Idee. Also wir kriegen dann an der ersten Stunde nicht nimmer so hier komisch Bestfreundin, die irgendwie ihren Handy klaut an Sexdates mit irgendwelchen Typen ausmischt. Mehr auch den Point of View von dem Stalker, dem sein Beruf irgendwie als Pädophiler zu hacken und sie dann zu foltern. Und wir kriegen direkt mal eine ziemlich ausfeierliche Folterszene durchbrüscht. Die ist natürlich dann no Motto, ich bin zwar ein Arschloch, aber Foltern bringen Leute, aber die anderen sind noch viel mehr schlimm, dafür der besteht. Besonders gut geschrieben und ich auch nicht von. Dafür muss ich sagen, du halt mich verstehst du mich ein bisschen ab. Ich meine allerdings, dass das noch ein bisschen besser ist, wie das, was du gerade beschrieben hast. Aber du hast auch an Haunting Adelaide so ein paar Minuten dran gelauscht, oder? Ich habe nicht mehr lang wie 10 Minuten gepackt, tatsächlich. Erstens, weil ich Stimme von der Person, die das Buch 4 liest, nicht gut fand. Also das ist selbst für was ich mich entschieden, zum Beispiel die Clarissa Broadbent Bücher zu lesen, weil ich da einfach Stimme sympathisch fand. Und die von Haunting Adeline schwatzt die ganze Zeit so. Und das war mal zu anstrengend. Und was mich auch genervt hat direkt am Anfang, das hat seine Mom heißt und seine Mom als Missstück an Lackmisch zu hier quasi seht und so. Und obwohl ich das interessant und sogar relevant fand, darüber können wir direkt noch ein bisschen schwätzen, dass Gewalt an Bücher quasi vererbt wird, für allem halt Gewalt von Männern auf Frauen, weil da das die Realität fand, ich brauche man am Anfang nicht unbedingt Bücher, die auch nach wiederhält, dass halt Frauen sich die ganze Zeit hassen, weil den internalisierten misogyne Bullshit interessiert mich nicht, ganz ehrlich gesagt. Genau, du wennst du nicht so lang gepackt. Es wäre vielleicht auch nicht gewesen, hatte ich das gelesen, weil dann nicht den Faktor noch dabei kommst mit der Vierleserin. Schon noch ein Drittbuch, Ragelauscht auch süß, wo ich auch erzählt, Stimme ein bisschen nervig von tun. Die Stimmung aber zwischen den Frauen ein bisschen besser war. Das Buch heißt Lights Out vom Navessa Allen. Auch relativ bekannt an der Dark Romance Welt. Und du hat mir gut gefallen, dass, also hat das eine traumakranken Schwester am Spidol, an der
Suchttrauma-Abteilung. Und da gehen so ein bisschen seine Gefühle als sein Bannenleben nuanciert beschrieben. Und das tut mir ganz gut gefallen. Da konnte ich mal so ein bisschen etwas mitholen. Ich habe mich auch gefreut, für wer tun ProtagonistInnen immer keine Familie oder als mindestens einen älteren Teil tot und haben ganz viele Familienerkanntheitstrauma auch. Und da das halt auch oft dann der Grund so ein bisschen à la 50 Shades of Grey, für wer Daylight dann so auf BDSM kinky Sache stehen. Also fand am speziellen Männer mit interessanten Masken, viel Muskeln an so Fake Blut op hinnen flott. Irgendwie nervt es mich, dass nicht Leute auch einfach können BDSM gut fanden a kinky sinn, ohne dass sie das Schlimmste an ihrem Leben durchgemacht haben. Dafür habe ich schon ein paar so kinky Fantasy-Romances gelesen, beziehungsweise eine, die auch queer ist, die heißt The Princess's Pet. Das ist auch eine Serie. Du hast das nächste nicht gelesen, aber du weißt, ich werde weiterlesen müssen, weil ich kann sie nicht gehen lassen. Die Serie heißt Soul Match Series und das ist auch basically, worum es geht. Nämlich, dass du mit dem 18. Geburtstag musst eine Blutprobe ergehen und dann herausfinden, ob es ein Soul Match ist. Und das ist vor allem, für das die reiche Elite nicht kann durch ihre Soulbond niederbrücht gehen. Und tatsächlich als The Princess's Pet da hat er sein Minor Witch und kann so machen, dass gemäß der Blumen sehr wursen. Die mit der Thronfolgerin, Vampir-Thronfolgerin gematcht ist und davon hier aufgeholgert. Und die haben eine ziemlich interessant DS, also dominant-submissiv Beziehung. Ich muss nicht so, wenn die dominant Person ist an der Beziehung, obviously, der starke, krasse Vampir. Stellenweise ist es ein bisschen schwer zu lesen fand, weil auch dubious Consent gibt. Und was mich ein bisschen genervt hat, ist, dass die Hausdiere-mäßig Hacks nicht viel Persönlichkeit hat, nicht viel aus seinem Leben für drüber noch hängt. Und ich fand das nur der ganze Lektüre, die wir gemäht tun, wo die Protagonistinnen krass Kämpferinnen, Assassins, Drachereiter sind. Ja, das war ein bisschen komisch, an so einem Point of View zu sehen von so einer Person, die am Anfang keine Persönlichkeit hat. Aber gleichzeitig geht es ein bisschen zu Character Development und so. Und ich will auch wirklich wissen, einfach wie es weitergeht. Du meinst, werde ich natürlich das nächst auch noch lesen. Und das halt von einer Person, die das einfach so geschrieben hat, weil sie Lust hat, mehr lesbisch, Fantasy, Paranormal Romances mit BDSM-Element dazu. Und ich fand das ein bisschen auch einfach mir sympathisch, wie die ganz krass gehypt Bestseller-Szene. Hast du noch etwas gelesen, Joel? Nee, das wird gewesen. Ich wollte dann aber auf Court of Chains kurz angehen und ein paar Sachen bestätigen oder widersprechen, die du nur gesagt hast. Weil bei Court of Chains kann ihn die Band, wenn du Strich verstanden und alle guten, mittlerweile gibt es Mensch 3, feierten, also mehr kann ihn die einfach so lesen, weil es immer Geschichten sind, die zwar alle guten Madeleines dienen, also alle um den Court of Chains spielen, aber es sind immer andere Leute. Und beim ersten Band, also ein bisschen wie du gesagt hast, die Person hört nicht so viel Eigendynamik an sie hat schon einen Charakter, sie ist echt so gefangen halt an den ganzen Vampirstrukturen und ja, probiert ein bisschen so hier Hobbyen zwar zu machen, aber sonst möchten so viel. An dem zweiten Band da geht das echt um eine Person, die nicht so viel mit den ganzen Vampiren und Dämonen zu dienen hat und echt schon zufällig halt uneng gerät, eng Dämonin nämlich an sie aber in ihrem normalen Leben als sie ein ganz krass Geschäftsfrau und noch ziemlich dominant und sie entdeckt quasi hier submissiv seid am Anfang ist das doch gar nicht sexuell, also sie möchte dann so Chores und das ist dann quasi den Menschen BDSM, den sie machen und du warst auch relativ interessant, wie du Konsens hier gestaltet wirklich so mit einem Kontrakt und wir schwätzen drüber, das ist schon ja ganz live und ich fand gar nicht den Band ist zwar effektiv auch bei Romance.io mit Dark Romance getaggt, aber bislang habe ich den dann nicht so dark gefunden. Wir mal gucken, was da so geschieht. Also, nachdem es mir relativ viel gelesen von Kollektiv, du bist mehr wie ich aber auch mehr wie ich wahrscheinlich gedurcht hätte am Anfang von, oh ja, komm, wir schwätzen denke von Romantasy. Stellt sich natürlich froh, wieso liest den so etwas? Schon Englisch gemäht, Joel. Soll ich es einfach mal vorlesen? Ja, okay. Erstens, Eskapismus. Also einfach und etwas Anderes denken, weil den zum Teil auch anstrengenden Alltag. Zweitens, es wird so ein Safe Space für Umgang mit Tabuthemen.
Also Obsessivität, Gewalt, Murcht, Fantasien, die vielleicht auch nicht so positiv gesehen an unserer Gesellschaft. Auch den Umgang vielleicht mit den eigenen Gewaltfantasien. Die können BDSM sehen, wir werden auch keine Vergewaltigungsfantasien sehen, die wissenschaftlich belegt einfach viele Frauen haben. Und du willst auch viel Schum zum Teil versperren und sich selber dafür verurteilen oder Schuldgefühle haben. Und das ist natürlich wichtig quasi für das Agent psychologisch, das sexuell Wohlbefinden, für die eigene Gesundheit, die Fantasien als die von der eigenen Gedankengewalt zu akzeptieren, weil Fantasien sind einfach nicht Realität so. Anders sind auch kann so die Murchdynamiken einfach ohne real Angst zu haben, dass einem etwas Schlechtes passiert, ja, können zu erleben. Weil es ganz klar Regeln gehen, weil du zu allen Momenten kannst Bucherem zuschlagen an, weil du als Leserin, und das finde ich interessant, fand das ist ein Artikel von einer Person, die kann ich euch verlinken, die zu Smart geschrieben hat, dass wenn ihr so Sachen liest, die non-consent oder dubious consent tun, sie sieht, das ist immer so eine Dreierbeziehung, die zwei Leute, die mit denen quasi den schwierige Konsent hun an die dritte Person, die Leserin ist, die kann so gesehen gehen, wie wenn die Person gerade an dem Moment am Anfang der Konsens geht oder nicht, durch Lesen oder nicht lesen. Und das fand ich irgendwie ein interessant Perspektiv. Das ist wie der Meme. Weißt du, was für ein Meme da du schmengen? Nee. Den, wo dann so steht, the myth of consent, und dann als ein Koppel, die sich am Arm hat, so ist ein Stockfoto ausgeschnitten, und da steht drin, have you got to ask someone, und dann ist ein Foto von Jesus, da. Und ja, ist ein bisschen, also es gibt das dann oft so nach aufgewandelt der verschiedenen, wen man auch immer ihn sollt freuen. Am Anfang ganz witzig, denn da sieht, okay, ja, heute nicht vergisst, er Leser ihn oder ihre Leser zu freuen. Ja, ich fand das aber interessant, weil also wenn ihr quasi anständig Content-Beschreibungen hört, erwähnt, du werden nicht konsensual Sachen passieren und ich entscheide mich dazu, dass ich lesen, als das ja trotzdem eine Art von quasi Konsens herstellen zwischen dir und dem, was du liest, oder? Okay, weiter meiner Liste. Viertens, Frauen, die ultra krass mehrfach belastet sind am Job und dann noch alles Schirm zu haben, was ihre Partner möchte oder nicht möchte, weil zum Beispiel bei den Doktor gehen, aber was potenziell kann er machen oder nicht machen, fand es auch im Englisch einfach gut, mal eigentlich Kontrolle aufzugehen. Also das finde ich mal gedurcht auch bei dem Beispiel mit der Geschäftsfrau an dem Buch, mal eigentlich nicht Kontrolle zu haben an alles müssen Schirm zu haben. Dann, fünftens, Coping-Mechanismus, viel mit erlebter Gewalt umzugehen an der Verhaltensweise sind, weil wir wissen, dass die meisten Frauen psychologisch, emotional, sexualisiert Gewalt erleben an ihren nur Beziehungen, Partner, Ex-Partner, Familienmember und so. Und ich meine, dass das genau, also die Vielschichtigkeit zu gucken, wie können über Gewalt und über Trauma schwatzen, wie können die Gefühle ausgedrückt gehen und auch die Gleichzeitigkeit von lebter Gewalt an Beziehungen. Das ist der Grund, dass für allem eben Hetero-Frauen auch das gerne lesen, weil sie müssen an ihrem Alltag damit umgehen. Dann, weiterer Punkt. Oft haben Dark Romances ein Happy End, was manchmal so ein bisschen so einen hoffnungsvollen Moment das von, obwohl alles gerade schlecht ist, kann es noch gut gehen, so ein bisschen so à la Redemption Arc und die Leute an den Büchern fanden hier Moral, Vertrautheit an ihre Selbstrespekt drin zurück. Dann, dadurch, dass sie emotional so krass intensiv sind, geht es auch so eine Form von Katharsis vielleicht. Also du gehst durch all die krass Gefühle für zum Schluss da rauszukommen und das gedenke mir schon etwas. Und zum Schluss können so bei einer komfortablen Position von Harmonie und Sicherheit und so. Ich denke, das ist auch interessant, als Charakteren zu haben, die so moralisch nicht so ganz klar sind. Ich denke, dass es interessant ist, über Red Flags zu lernen, an toxische Beziehungen. Ich denke, dass auch eine Rebellion ist, die so lebt als perfekt und so bürgerliche Narrative von, wie sollen Beziehungen und gute Beziehungen sind. Und last but not least, das sieht auch Nicola Döring, was für coole Artikel geschrieben hat über Dark Romance, die verlinken ja auch. Es gibt Female Gaze Sex. Also wie an der Romantic-Sachen auch, die man beschwert hat in der letzten Episode, also so, dass es meistens kein Orgasmus gibt oder wann, dann umgedreht Frauen kommen mir oft. Das war im Englisch, fallen dir noch andere Sachen an, Joel? Kann ich denken, nur haken bei Haunting Adeline. Drin ich fand, dass tappt Personage sich selber so ein bisschen mit einem Male Gaze beschrieben hat, also es geht dann direkt darüber geschwärzt, wie wunderbar hier Brüste nicht sind und so. Also ich denke, dass die Aufkehr von so dem Male Gaze Blick auf Körpern, da das mir meine schon auch aufgefallen,
ich sehe noch nicht unbedingt Teil von der Zielgruppe von denen Bücher. Ich fand sie trotzdem interessant zu lesen. Gerade wenn es um sexuelle Fantasie geht, gerade wenn es um BDSM-Szene geht, fand ich das schon interessant, einfach darüber nachzudenken, okay, gebe ich das gut fanden, wieso gebe ich das nicht gut fanden, wieso sind das vielleicht Sachen, die ich an so enger Form oder ähnlich will ausprobieren. Ich kann mir auch gut vorstellen, dass einfach so den grandiose Sex, den es einfach oft ist an den Büchern, was mir persönlich ja, wir haben das schon geschwärzt, ne, dass man dann positiv fand, wenn man mal eine awkward Szene nur um Sex gibt. Vielleicht nicht so passt, ich kann mir aber ganz gut vorstellen, dass das einfach etwas ist, was für viele Leute einfach den ultimativen Erfüllung von ihren sexuellen Drehen ist. Und das ist ja dann mega cool, das können zu lesen an einem Buch. Und ich denke, dass die Power Fantasies, über die wir auch schon geschwärzt haben, dass die einfach auch mega cool sind und die Ambivalenz vielleicht auch dann interessant möchtest du einerseits kannst du dich raffilen, weil jeder ist mich stark und mehr mächtig und gefährlich wie du, und andererseits also dein Power Fantasy, weil du bist auch mega stark und kannst all die Vampiren johen und so weiter und so fort. Für mich als so die Frau vom Eskapismus wird auch gegraft. Ich muss so, und das greift manchmal mehr bei den Büchern, die ein bisschen mehr Story haben wie Sexszenen. Also das bei The Code of Chains Bücher schon heierst du ein bisschen strengend widerspricht nicht vielleicht, weil bei Fort Wing habe ich ja drüber gemerkt, dass es so lange gedauert hat, bis sie endlich zum Zug kommen sind. Aber bei Code of Chains, also da hast du vielleicht ein bisschen zu viel, oder denke so, okay, was ist los mit dem Konflikt mit den anderen Vampiren? Wie nicht immer das Gefühl? Ist voll okay. Also, wenn ich unbedingt will Fantasy-Romane lesen, dann kann ich ja einfach just Fantasy-Romane lesen. Ich meine, dass das für mich auch nicht hittet, wenn es an so einer Fantasy-übernatürlicher Welt spielt, wie wenn das einfach an der realen Welt spielt und dann Leute mega gute Sex haben, noch einmal. Also so, das möchte komischerweise dann mehr realistisch, wenn du irgendeine Dämonin mit ihren magischen Fähigkeiten irgendetwas möchtest, wie wenn das einfach just so passiert. Ich fand ja mega okay, cool, all die Fantasien zu explorieren und rauszufinden. Was ich mich gefreut habe, vielleicht ist so eine Antwort darüber, was ich ein bisschen wie problematisch fand, als wenn junge Männer so Sachen lesen, respektive einfach just davon hören, okay, das ist gerade ihn, und dann so auf die Gedanken kommen, ja, aber wirklich willen frei, jo, dass ich mich so toxisch verhalten. Ja, das fand ich auch schwierig. Und ich fand, das ist aber auch Teil von anderen pornografischen Genres, wie zum Beispiel Mainstream-Pornografie. Und was Nicola Döring, also die Sexualwissenschaftlerin, die pur Paperin über Dark Romance geschrieben hat, an all den Papers seht, ist, dass das, was ihr braucht, für das Leute können unterscheiden zwischen Fantasie und Realität, ist einerseits natürlich Medienkompetenz und andererseits ein umfassend und ganz frei genug aufhängend Sexualbildung. So einfach ist es. Also ich denke, die ganz Kritiken, die da so ja, aber bon, vielleicht wollen die Leute dann toxische Beziehungen an ihrem richtigen Leben oder sie haben keine gesunden Beziehungsstandards und so weiter. Also einerseits so ein bisschen so an die Richtung Moralpanik. Frauen an jungen Personen verkommen quasi, wenn sie die Base-Bücher lesen, und das geht ja schon am 18. Jahrhundert, wo die Romane, die Liebesromane abgekommen sind. Also ich meine, die Moralpanik, die sich für allem und Genren festsetzt, die größtenteils Frauen lesen, aber bei Dark Romance sind nicht 80% Frauen, die geht es schon immer. Und da sollen sich vielleicht nicht zu viel ranziehen lassen, aber gleichzeitig ginge ich dann von cool, von du durch das so viel Diskurs darum gemäht geht, als Dark Romance schädlich oder nicht, dafür war wirklich so zu argumentieren, wie zum Beispiel Nicola Döring es möchte, und zu sagen, das weiß doch nimmen, dass egal, was das für ein Genre ist, mir pädagogisch Tools brauche, für die man da umzugehen. Für das Jugendliche können man umgehen, mit auch für das man also nur auf Wursten haben, die gut Entscheidungen für ihre Beziehungen treffen. Weil also die Versicherung dafür ist, dass Jugendliche keine falschen Vorstellungen von Beziehungen, auch von Geschlechterrollen, auch Gewalt, auch Sexualität kreieren, als eben, dass sie mit auch Erwachsenen können darüber schwätzen, was an den Büchern überhaupt verhandelt wird. Ich denke, dass du
den Diskurs darüber, den dann nimmen über die extrem kontroverse Sexszene schwätzt, wo Messer mit dabei sind und, keine Ahnung, Waffen, blenden total aus, was die Vielschichtigkeit ist an den Romanen und ermöglichen überhaupt nicht Troll für sexueller Fantasie und noch vielleicht sexueller Fantasie, für die man es schummen, zu thematisieren und das irgendwie gut anzuordnen und noch zu thematisieren, was fehlt dann an den Beziehungen, wie funktioniert dann Schwätzen über Sexualität, wie funktioniert Konsens und so weiter. Und ich meine, dass eine gut sexualpädagogische Begleitung, sowohl an der Schule wie auch daheim, viel mehr bringt wie eine Forderung nur Altersbeschränkungen zum Beispiel für die Romaner, weil obwohl ich das gut wichtig fand, dass überall Stickerin ab 18 und so weiter, ob die Bücher drauf sind, wenn du 12 Jahre bist und du willst wissen, worum es da geht, also wird noch nie ihn aufgehalten, davon sich ein Porno ranzuziehen oder vielleicht ein Dark Romance Buch zu lesen. Genau, also ich meine, das ist ein bisschen Mengenperspektiv. Ob die ganz kontroversen, und dass ich fand, dass es einfach wichtig ist, dass Leute können selbstbestimmt entscheiden, was sie wollen lesen, für was. Genauso wie sie können hier Beziehungen an der Realität selbstbestimmt gestalten. Und das ist eigentlich ganz anders, das par rapport zu dem, was du für Drogen gesucht hast, also mein Genre oder nicht. Spricht es mich oder nicht. Vielleicht kannst du noch so ein bisschen mehr dazu sagen, weißt du, Bücher von hast und auch vielleicht, ob sie für dich interessant unturnen, wer auch immer war. Also schon definitiv für mich dezidiert, dass es so ein Mixed Bag wäre von welchen von tun. Ich muss sagen, dass Court of Chains Serie mal bislo von denen Bücher, die mal unter dem Label Dark Romance gelesen haben, ob sie da dazu gehören oder nicht, am besten gefallen haben. Eben noch, weil BDSM so gut verhandelt ging, sondern statt auch wichtig fand, weil ich da wirklich das Gefühl habe, okay, wenn ich das lese und du dir noch nicht viel Ahnung, dann ist das effektiv gleich sogar lehrreich und edukativ und du lernst den Apps dabei, was bei anderen Büchern dann vielleicht nicht unbedingt so der Fall ist, vor allem nicht so ganz dubious Consent oder ganz non-Consent ist. Die froh hun ich mal viel Gestalt tönt mich dat wat mischt dat mat mir also echt Erfahrung wär jo bei Fort Wing irgendwo wer wo ganz viel Leid wären an du endlich die Sex 10 ja okay guten Timing effektiv as bei Hörbücher jo oft de Kontext den du bist mischt an auch wie gut die Person da drüber bringt. Also ich muss so, dass ich bald alles als Hörbuch gelauscht tun, von den Sachen, die wir noch abgezählt tun. Ich meine, Kiss of Seduction, also das ein von The Court of Chains Bücher, hat mir an dem Sinn am besten gefallen, mir so wirklich horny sind ich nicht gehen. Ich wollte mir das eigentlich abspuren für das Finale von einer Smart-Serie. Mir ist so ein Los und Lenker. Es gibt ein Queer-Horror-Buch, wo auch explizit Sexszenen dran vorkommen sind. Brainworms, wo ich effektiv gedacht habe, okay, wow, lo sind turned on. Ich zähle dann vielleicht denke an einer anderen Episode mehr davon, da das bei denen Dark Romance Bücher nicht unbedingt geschieht. Aber ich fand aber schon auch interessant, das zu hören und darüber nur zu denken. Ich weiß nicht, wie ist es dir gegangen, hast du gedacht, okay, wow, das tönt mich mega oder ist da so, okay, interessant? Tendenziell habe ich echt auf einer Metaebene interessant fand, eben für zu verstehen, wann den Dark Romance quasi als Spiegel von unserer Zeit gesagt, aber wie Leute mal da umgehen, für die Beschreibungen einfach zu lesen, die sich so millionenfach verkaufen. Ich meine, das, was ich noch am ehesten interessant von tun, war das Kinky Queer Buch, The Princess's Pet. Mir hat mir eben ein bisschen eine Storyline gefehlt, also da geht es mir auch wie dir, dass ich schon auch brauche, mich an Geschichte quasi herangezogen zu fühlen. Ich muss sagen, das erste Buch von Clarissa Broadbent, The Serpent and the Wing of Night, habe ich nicht so schlecht von Sexszenen, mir sie mich nicht unbedingt horny gemäht, mir ist mir gut gefallen. Und von der Novelle Six Scotch Roses, also mir ähnlich gegangen und da war ich gerade am Gangen anzukaufen, wo ich das Hörbuch gelauscht habe. Und dann habe ich mir schon kurz gedacht, oh, vielleicht fand ich nicht so schlecht. Und ich finde interessant, von weil Nicola Döring sieht, dass literarische Sexszenen quasi süß am Kopf von den Leuten funktionieren, weil die sich dafür entscheiden, das auszublenden, was ihnen nicht gefällt, und sich das mitzuholen, was an hier erotisch viel Leute passt. Also, dass es immer wert, ein bisschen Sachen gehen, die ihn unterhören, und halt andere Sachen nicht. Und dass es ein aktiv Entscheidung ist, sich daran versetzen zu wollen.
Und ich denke, dass es auch gar nicht so leicht ist, gut Sexszenen zu schreiben. Du wennst vielleicht schon einen kleinen Ausblick. Wir werden am Anfang unserer Spicy Book-Reihe auf jeden Fall auch probieren, selber Sexszenen zu schreiben. Und ich sammle auch schon fleißig, wir da bei den Büchern gut gefallen, mal egal sind oder mich komplett rausrappen aus dem sexy Kontext, für dann ein bisschen auszuprobieren, wen das kann gut schreiben. Generell muss ich sagen, dass man auch bei vielen Dark Romances, wie du für Drogen gesucht hast, den Fantasy-Kontext gefehlt wird, weil so den Deal von Let Magic into my life, also etwas Männer rationalisiert, mal so Fantasy-Elemente zu lesen, möchte einfach Spaß. Und ich fand doch schön unproduktiv am Spätkapitalismus zu sehen und mal einfach etwas ranzuzählen, was überhaupt kein Plus-Value generiert. Und ich meine, das schon Grund ist, für was Dark Romance mir nicht mein Genre ist, dass ich auch so das Horror und Thriller einfach nicht interessant fand. Also ich kann das gut nur vollziehen, für was Leute so, sich mal so Emotionen wie Angst, Ekel, etc. an so kleinen Dosen, also an zu setzen, wie sie das emotional weiterbringt, auch noch für sie interessant ist, aber für mich ist es zu scary einfach zum Teil und zu gewaltvoll, für dann unbedingt weil weiterzulesen, an die Angst rappt mich auch aus dem Flow raus. An die ganz sexistisch, rassistisch und so weiter Beschreibungen machen halt, dass ich mehr dann über Sachen nur denken, wie ich das anwenden und so. Und das ist einfach nicht das, weil ich für meine Erholungsfreizeitlektüre eigentlich will. Aufgesehen davon, dass ich einfach vielleicht auch nicht hetero genug bin, für die klassisch Dark Romances zu lesen, weil ich meine romantisch-sexuelle Beziehungen einfach nicht so krass Gewalterfahrungen gemacht haben und du willst nicht so die Katharsis brauchst oder das als Strategie für mit von mir erlebter Gewalt umzugehen. Das wäre so meine Theorien, für was ich interessant von mir auch nicht mehr und wahrscheinlich auch nicht an so ganz viel nach klassisch Dark Romances wird für den Spaß einfach so lesen. Ja, vielleicht muss man dann demnächst einfach super horny an unhinged Herr der Ringe Fanfiction lesen, wenn das immer monsterem am Bereich von der Fantasy und dem Eskapismus. Falls ich ihn gut kennt, checkt das, wir lesen den dann. Ja, vielleicht sollte man noch ein bisschen so einen Ausblick geben. Also du hast schon angedeutet, dass wir eine Episode machen, wo wir über Sexszenen schreiben, schwätzen. Dafür drin wird man sicher noch irgendeine andere Spicy Books Smart Episode machen oder 6 oder so, je nachdem. Also Comics sind zum Beispiel dabei so Lust. Du hast schon ein bisschen nicht Angst für drin, aber sind so ein bisschen ehrfürchtig für drin, weil du hast bei mir echt also den Horny-Faktor, den dann spielt, das ist schon dann gespannt, wie viel ich mich da werde, viele wie an einem Beichtstuhl. So wird ich noch eigentlich die Code of Chains Serie nach fertig lesen, weil ich weiß, dass das dritte Buch davon, da das bei mir bei Romance.io rausgepurzelt auf echter Platz, wo ich quasi so mein Dramenbuch zusammen geklickt habe. Mal gucken, ob das dann das anhält oder nicht, aber das kann ich für dann an einer nächsten Episode berichten. Bon, hast du jetzt schon ein Syllabus zusammengestellt für die nächste Episode oder wie sehen deine Ziele aus? Ja, das reicht schon. Wie soll ich sagen? Es sind reingekippt. Also, ich habe ja Lust, nach die unterschiedlichen Genres ein bisschen mehr genauer zu gucken, weil es gibt mega viel so Cowboy-Smut zum Beispiel. Es gibt auch sehr viel Sport-Smut. Du hast für allem den Hockey-Smut am Moment wirklich heiß am Rennen mit Heated Rivalry, die lo zu einer, die in sich angucken kann, Serie gemäht genas an, die ungefähr 80% für meine soziale Medien ausmischt gerade. Und ich muss sagen, ich wirklich gut fand. Das heißt, du kannst auf jeden Fall noch einen queeren Fokus auch finden. Wobei ich mich freue, ob man nicht eine ganz Episode auch einfach nehmen queer Spicy Books machen. Und da gibt es dann noch so historische bzw. historisierenden Smut. Also so ein bisschen wie Bridgerton mit Spice. Ja, also Joel, schon Ideen für als nächste Episoden. Und ich freue mich schon drauf, wenn wir allen zwei ähnlich oder dieselbe Bücher gelesen können und drüber schwätzen. Ich bin noch gespannt, was man dann alles wird lesen und was man drüber schwätzen werden. Ich sage dir, Kelly, merci für das wunderbare Gespräch. Da haben wir alle Menschen ja fest. Und ihr Nullausstraherinnen, merci für das Nullaustern. Viel Spaß beim Lesen. Ciao. Ciao. Ein gut froh, gut gefroht.
Ehe das losgeht, wollte ich Bescheid sagen, dass ich an dieser Rubrik an einem kurzen Teil über sexuell und intim Partnergewalt schwätzen. Was ist Heterofatalismus? Ist es elo peinlich, einen Freund zu haben? Das ist die Frage, die Autorin Shante Joseph an ihrem berühmten Artikel für die Zeitschrift Vogue fragt. Er wurde den 29. Oktober 2025 veröffentlicht und ist daraufhin viral gegangen. Sie beschreibt damit eine Entwicklung, die hier auf den sozialen Medien aufgefallen ist. Nämlich, so Joseph, war der Content von vielen heterosexuellen Frauen online lange Zeit rundherum ihre Partner fokussiert. Fotoen, Videoen und TikTok-Trends, wo der Freund kann mit angebunden gehen, wo soziale Status bricht. Aber besonders bei Influencerinnen kommen davon noch viel Klicks, also somit auch viel Suchen. Kurz gefasst, hier Beziehungen mit der Öffentlichkeit zu teilen, war ziemlich rentabel für Frauen. Das also auch nicht. Joseph observiert, dass Männer an der Last oft eine mehr subtile Präsenz auf ihre Freundinnen ihre sozialen Medien haben. Kein Foto, wo sie ganz drauf sind, mehr echt da just Spuren von ihnen geteilt. Eine Hand auf einem Steuerrad, 2 Gläser, die sich prosten, einem sein Hannerkopf. Nennt die Autorin als Beispiele und fragt sich, wieso? Also Freunde zu haben, nämlich cool? Oder vielleicht sogar peinlich? Der Frage und nach vielen anderen widmen wir uns an dieser Rubrik. Joseph sieht, dass wir in einem Zeitalter von Heterofatalismus leben. Wie was heißt das? Der Begriff Heterofatalismus kommt vom Autor und Forscher Asa Saracen. 2019 hat er eine Arbeit publiziert, wo er für das erste Mal über Heteropassimismus geschwärzt wird. Das hat er später an Heterofatalismus aufgewandelt, für die Hoffnungslosigkeit, die damit verbunden ist, noch besser zu unterstreichen. Der Term setzt sich aus 2 Teilen zusammen. Hetero und Fatalismus. Hetero steht für heterosexuell. Und Fatalismus bedeutet Glauben, dass wir keinen Einfluss auf das Schicksal haben und komplett ausgeliefert sind. Zusammen bedeutet das, der Wunsch, sich von der eigenen Heterosexualität zu distanzieren und es aber nicht voll und ganz zu können, weil er sich trotzdem eine schöne Beziehung wünscht. An erster Linie also eine Anstellung, die davon ausgelöst wird, als heterosexuelle Frau Männer zu daten, zu wollen und gern zu haben, obwohl das schon oft zu viel Peng und Unsicherheit gefordert wird. Heterofatalismus kann auch von Männern über das Datingleben mit Frauen gefehlt gehen. Aber du hast den Kontext einen ganz anderen. Darüber kann ich gerne in eine neue Rubrik zurückkommen, mir für dich erkläre ich aber die andere Version noch ein bisschen mehr genau. Heterosexualität ist mehr wie eine sexuelle Orientierung. Wie hier im Podcast schon oft beschwert gouf, bringt sie auch viel soziale Erwartungen und Rollen mit sich. Erwartungen darüber, was eine ideale Frau ist, was ein idealer Mann ist, und was die ideale Dynamik zusammen ist. Und das führt bis heute zu einer Erdrückung. Der Erdrückung von Frauen an all denen, die nicht an das gesellschaftliche Bild von der perfekten cis-hetero-Koppel passen. Intimbeziehungen mit Männern aufzubauen, ist für Frauen dafür oft eine riskante Entscheidung. Sie riskieren verletzt und schlecht behandelt zu gehen. Sie riskieren, dass ihr Körperin an ihr Arbeit ausgenutzt gehen oder sogar psychisch und physisch Gewalt zu erfahren. Für mehr Informationen darüber empfehle ich euch wärmstens dem Emilia Roig sein Buch Das Ende der Ehe. Laut der Weltgesundheitsorganisation kriegen 27% von allen Frauen zwischen 15 und 40 Jahren weltweit physisch und/oder sexuelle Gewalt von ihren intimen Partnern angetan. Das ist bald ein Drittel. Auch zu Lützeburg sind es Zahlen umsteigen. Das sind Konditionen, die definitiv geändert müssen gehen. Sie gaufen es aber lang nicht. Das ist, weil Heterosexualität und der Weise, wie sie meistens ausgeliefert wird, ist so normal und unumgänglich geschenkt tun, dass sie mal nicht von der Gesamtgesellschaft hinterfragt gauf. Laut dem Shante Joseph ändert das sich aber los. Wir sind lo an hier wieder gezwungen, als Blondtrei zur Heterosexualität zu überdenken. Wie sieht das Frauen aus und was verändert sich dadurch? Heterosexualität als System von Unterdrückung zu kritisieren, ist am Anfang nichts Neues.
Queer a feministisch DenkerInnen machen dat schon ewig. Mir wie schon am Ufang gesot hun, geseit Joseph auch Spuren von enger Veränderung am Mainstream. Et verdient immer mehr Content darüber, dass sind Männer am eigenen Leben dezentrieren soll. Das heißt, als Verhalten, als Entscheidungen und als Gedanken unabhängig von Männern zu machen. Zum Beispiel, die Kleider anzudrehen, die es am besten gefallen, ohne darüber nachzudenken, ob ihn damit gut bei Männern auch könnt. Eine weitere Perspektive auf das Thema fand ihr in unserer Rubrik zum Male Gaze. Wenn dir scheinst du an derselben Social Media Bubble wie ich fand, dann habt ihr auch schon so Posts beginnt. Frauen gehen ermutigt, sich auf ihre Karriere zu konzentrieren, sich ihren Hobbyen zu widmen, ihr platonische Beziehungen zu pflegen, eine Gemeinschaft mit ihnen aufzubauen. Da lang, Anna da war leider noch nicht Wald, denn Asa Saracen warnt uns. Wenn die Leute zwar individuell bedauern, also sogar Peinlichkeit für ihre Heterosexualität fühlen und ausdrücken, und trotzdem genau so weitermachen wie vierdrun, da bleibt doch alles wie es ist. Hier glebt nicht, dass straight Frauen dieser ungerechter, sozial konstruierter Heterosexualität murchtlos ausgeliefert sind. Veränderung ist möglich, so der Saracen. Wir brauchen dafür ein tiefgründiges Umdenken an eine radikale Transformation kollektiven, strukturellen Level. Hast du noch Fragen, Antworten oder Umwirkungen? Das schreib uns auf sax@ara.lu. Fragen gehen natürlich beantwortet, wenn ihr das mal nennen. Über Feedback freuen wir uns immer. Ihr findet Mayway Sax auf Facebook, Instagram und saxpodcast.lu oder auf all eure gewünschten Podcast-Plattformen. Maybe Sex, der Podcast für alle Menschen mit einem Körper. Mit finanzieller Unterstützung vom Ministerium für Education, Kanner und Jugend und mit freundlicher Unterstützung von Graffiti, der Jugendsendungen Radio ARA. Das Ministerium für Education, Kanner und Jugend und Graffiti gehen all Responsabilität für die Inhalte von diesem Podcast auf.